So, jetzt befinden wir uns im Stralsund im Hafen, aber das Meer beobachten. Ja, immer noch Regen. Der Büssel, Gebäude, da einmal WC und Packhaus. Und da hinten ist die Volkswerft und hier ist nochmal ein Kran. Ja, hat sich jetzt, wie gesagt, nicht so krass verändert, seitdem man hier war, denke ich mal. Hier immer noch das Fahrrad.